deine Tore weit, an Gnade reich und Altar der Herrlichkeit, der We will sing, sing, sing. Joy to the world. We will sing, sing, sing. Freue dich, Welt, der Herr ist da. Gib Gott die höchste Ehre. Die Herzen öffnet weit für ihn, die Arme breitet aus für ihn. Und Himmel werde sehen, und Himmel werde sehen, und Himmel und werde sehen. We will sing, sing, sing. Joy to the world. We will sing, sing, sing. Freue dich, Welt, es siegt der Herr. Nun rausche vor dein Saal, von Feld und Flur, von Berg und Meer. Erschallt der Jubelklang, erschallt der Jubelklang, erschallt der Jubelklang. We will sing, sing, sing. Joy to the world. We will sing, sing, sing. Joyful, joyful, we adore thee, God of glory, Lord of love. Hearts unfold like clouds before thee, opening to the sound above. Joyful, joyful, we adore thee, God of glory, Lord of love. Hearts like fold like clouds before thee, opening to the sound above. We will sing, sing, sing. Joy to the world. We will sing, sing, sing. Mit diesen Worten möchten wir euch ganz herzlich willkommen heißen. Heute am Sonntagmorgen, 1. Advent bei uns in der Sylvan Church. Es ist so gut, dass du da bist, weil wir zusammen möchten unseren Gott anbeten und ihn ehren, ihn feiern, weil er hat es verdient. Und darum lassen wir uns einsteigen, lassen uns unseren Gott gross machen und zusammen singen und lasst uns anbeten. Oh, lasset uns anbeten. Oh, lasset uns anbeten. Oh, lasset uns anbeten.
dem König. Singen wir nochmal zusammen. Oh, lasset uns anbeten. Oh, lasset uns anbeten. Oh, lasset uns anbeten. Den König. Denn du allein bist würdig. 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 Du König. Wir geben dir die Ehre. Wir geben dir die Ehre. Wir geben dir die Ehre. Du König. Oh, lasset uns anbeten. Oh, lasset uns anbeten. Oh, lasset uns anbeten. Den König. Oh, lasset uns anbeten. Oh, lasset uns anbeten. Oh, lasset uns anbeten. Den König. Halleluja, Jesus. Die wollen wir beten. Preis den Vater, preis den Sohn, preis den Geist eins auf dem Thron. Gott der Ehre, Majestät, preis den König aller Könige. Preis den Vater, preis den Sohn, preis den Geist eins auf dem Thron. Gott der Ehre, Majestät, preis den König aller Könige. Vater, wir danken, dass du heute Morgen da bist mit deiner Gegenwart. Wir möchten uns ausstrecken nach dir. Wir möchten dir Danke sagen, dass du alles für uns gegeben hast. Wir möchten dir Danke sagen, dass du den Preis für uns gezahlt hast, dass du auf die Erde gekommen bist. Und dann möchten wir heute an Morgen zusammen singen, unsere Hände heben und dich anbeten, weil du bist König, du bist Herrscher. Halleluja, Jesus. Sie warteten im Dunkeln, hoffnungslos und ohne Licht. Da kamst du geeilt vom Himmel, voller Gnade war dein Blick. Durch die Jungfrau uns geboren, wurde die Verheißung wahr. Er verließ den Thron des Ruhmes, kam zur Krippe dort im Stall. Preis den Vater, preis den Sohn, preis den Geist eins auf dem Thron. Gott der Ehre, Majestät, preis den König aller Könige. Verloren zu versöhnen, um dein Reich zu offenbaren, um die Schöpfung zu erlösen, legtest du das Kreuz nicht an. Trotz deiner schweren Leiden sahst du, was danach geschah. Wusstest, das war unsere Rettung, als du unsertwegen starbst. Preis den Vater, preis
denn der Stein war weggerollt, der Tod bezwungen durch das Lamm. Tote stiegen aus den Gräbern, Engel sahen staunend zu. Wer auch immer kommt zum Vater, dessen Seele wird gesund. Und die Kirche war geboren, wurde durch den Geist entflammt. Ja, die Wahrheit halt erstiftet, sie besteht jeden Kampf. Freiheit liegt in seinem Namen, unser Blut befreite mich. Ich bekam ein neues Leben, weil mich Jesus Christus liebt. Preis den Vater, preis den Sohn, preis den Geist eins auf den Thron. Gott der Ehre, Majestät, preis den König aller Könige. Preis den Vater, preis den Sohn, preis den Geist eins auf den Thron. Gott der Ehre, Majestät, preis den König aller Könige. Oh, preis den König aller Könige. Oh, preis den König aller Könige. Preist unser König, erhebt den Herrn und Retter der Welt. Preist unser König, Jesus, den Retter dieser Welt. Preist unser König, erhebt den Herrn und Retter der Welt. Preist unser König, Jesus, den Retter dieser Welt. Preist unser König, erhebt den Herrn und Retter der Welt. Preist unser König, Jesus, den Retter dieser Welt. Oh, Jesus, den Retter. Kommt alle her und beugt euch vor dem Königsthron. Kommt alle her, erkennt den Herrn der Herren. Kommt, stimmt mit ein in das Lied des ganzen Himmels und singt heilig. Und singt heilig. Und ruft heilig. Und ruft heilig. Und singt heilig. Preist unseren König, erhebt den Herrn und Retter der Welt. Preist unseren König, Jesus, den Retter dieser
Jesus, wir erheben deinen Namen. Es ist der Name, der Rettung bringt in diese Welt. Wir danken dir, dass du dich uns offenbart hast, als Mensch, aber auch als Gott, König aller Könige. Amen. Ihr dürft gerne eure Plätze einnehmen. Wir feiern Adventszeit. Advent heißt erwarten. Wir erwarten den König und wir sind innerlich in dieser Zeit, in dieser Erwartung und wir feiern das. Wir sehnen uns danach, so wie sich Generationen zuvor gesehnt haben, dass Jesus wiederkommt. Das Volk Israel hat sich gesehnt nach dem Messias. Und seit Jesus gekommen ist, feiern die Christen die Weihnachtszeit, eine Zeit, wo wir nicht nur zurückblicken, dass Jesus gekommen ist, sondern wir schauen auch in die Zukunft, dass Jesus wieder wird kommen. Und es ist eine Zeit, wo wir innerlich selber Hoffnung empfangen dürfen für unser persönliches Leben, aber wir wollen auch Hoffnungsträger sein in dieser Zeit für unser Umfeld. Und Hoffnungsträger, es ist das Thema in dieser Adventszeit, wo wir unseren Fokus darauf richten möchten. Dazu haben wir einen Clip, was uns erwartet in dieser Zeit. Hey liebe Silvern Church, bald steht unsere Weihnachtszeit vor der Tür, nur noch wenige Wochen. Weihnachtszeit ist eine perfekte Möglichkeit, um Freunde, Nachbarn und Familie einzuladen. Gerade Leute, die sonst mit Kirche und Glauben nicht so viel am Hut haben. Und wir starten gerade am 7.12. Alex, was ist am 7.12.? Am 7.12. geht es um den Zopf, nämlich um einen Brunch. Da haben wir keinen Gottesdienst am 10 Uhr. Da geht es darum, dass du einen Brunch veranstalten tust und deine Freunde, deine Nachbarn einladest zu diesem feinen Brunch. Und tun ihr daheim dann einfach brunchen, miteinander ein bisschen essen, ein bisschen plaudern, was gerade so läuft? Oder wie macht ihr das genau? Ja, es geht vor allem um Beziehung. Ich glaube, es ist wichtig, dass wir zu Nicht-Christen, zu Nicht-Gläubigen Freunden auch eine Beziehung haben können. Aber du kannst auch mal erzählen, was du erlebst mit Gott. Oder kannst ihn auch fragen, was die Weihnachtszeit für ihn bedeutet und was überhaupt der Ursprung der Weihnachtszeit ist. Am 14.12. haben wir ein Weihnachtsmusical für die Kids. Genau. Wie schon gesagt, werden unsere Kids ihr Musical haben. Sie werden die Weihnachtsgeschichte auf eine ganz spezielle, neue Art erzählen, wo du sie auch selber noch nicht erlebt hast und sicher auch deine Nachbarn, deine Familie auch noch nicht gesehen hat. Darum komm unbedingt mit ihnen vorbei und geniesse unseren Kids ihr Weihnachtsmusical. Und die Woche darauf haben wir etwas, das viele von euch schon kennen, fast schon Evergreen in Silbern. Alex, was haben wir am 21.12.? 21.12. ist das absolute Highlight. Das ist ein Gospelkonzert mit Cello mit, wo ich glaube super gut zu Weihnachten passen tut. Und wie tönt denn das so? Ich gebe natürlich eine kleine Kostprobe davon. Natürlich tönt das noch viel besser am Gospelkonzert als unsere kleine Performance da. Darum, ich glaube, es wird sich mega lohnen, wenn du Freunde einladest und ich glaube, du wirst es sogar bereuen, wenn du das nicht machst. Am 24.12. last but not least gemeinsam Weihnachten feiern. Nate, was ist das? Genau, am 24.12. wird Silber nochmal so richtig schön dekoriert, da zum Beispiel mit dieser Sternenkette und noch vieles, vieles mehr. Wir holen da richtig alles aus dem Gebäude raus, weil dann, wenn wir die Möglichkeit schaffen, für Leute, die alleine sind, die niemanden haben zum Feiern, dürfen mit uns zusammen Weihnachten feiern. Darum, wenn du jemanden kennst, der vielleicht alleine ist, komm unbedingt mit dieser Person gerade da hin und lass sie ein, um mit uns zusammen in Silbern Weihnachten zu feiern. Wir freuen uns, gemeinsam mit euch und euren Freunden Weihnachten dürfen zu feiern. Das wird mega cool. Wir freuen uns auf diese Zeit. Und wenn ihr bis jetzt alles in Hochdeutsch gehört habt, dann nehme ich jetzt das andere Mikrofon, so wie Nate. Und ich rede jetzt weiter in Schweizerdeutsch. Wir heißen ganz herzlich willkommen der Emanuel Weiss aus der Bucheck Church. Er wird uns heute dienen am Wort. Und zwar mit dem Thema Er, Jesus Christus, ist Gott Held. Herzlich willkommen, Manu. Danke vielmals. So schön, dass wir miteinander den ersten Advent feiern.
Und die Adventszeit ist immer eine Zeit, wo Sachen aufkommen in unserem Leben, die wir sonst nicht so kennen. Also das kann positiv sein oder negativ. Zum Beispiel in der Adventszeit ist es so, bei uns daheim, ich fühle mich immer ein bisschen wohler bei uns daheim als sonst im Jahr. Also es ist irgendwie spezieller zum daheim sein. Ich weiß nicht, ob es an der Dekoration liegt oder so, aber sonst, wenn ich daheim bin, das ist Essen und Schlafen und viel mehr nimmt man gar nicht wahr. Aber in der Adventszeit ist so einfach ein spezielles, du bist so gern daheim. Ich sitze dann so in den Lehnstuhl rein und ich werde ein bisschen ruhiger als sonst. Also einfach spezielle Sachen kommen auf in der Adventszeit, die sonst nicht da sind. Aber es kann auch negativ sein, dass Sachen aufkommen in unserem Leben in der Adventszeit, wo man sonst nicht so zulässt oder spürt. Vielleicht eine Erinnerung an einen Menschen, wo du gerne hast, der nicht da ist in der Adventszeit. Oder wo du merkst, ich habe eigentlich Wünsche ans Leben gehabt und die haben sich nicht erfüllt. Und das kommt eben auch auf in der Adventszeit. Und vielleicht hat es auch ein bisschen damit zu tun, dass wir in dieser Zeit sind, wo es so dunkel ist, am Morgen und am Abend. Und dann tun wir all die Lichtchen aufhängen und es ist so der krasse Gegensatz zwischen wie schön ist das Leben oder eben auch wie dunkel ist das Leben manchmal. Und heute wollen wir uns mit der Frage auseinandersetzen, gibt es Hoffnung für unser Leben? Kann es sein, dass eine Veränderung von unserer Situation, von dem, wo wir vielleicht durchgehen, wirklich noch möglich ist in unserem Leben. Dass es nicht muss weitergehen wie bisher. Dass grosse Freude in unser Leben reinkommen kann. Und für das wollen wir einen Text lesen aus Jesaja 8, Vers 23 bis Kapitel 9, Vers 6. Du darfst gerne dein Handy führen, deine Bibel aufschlagen. Wir werden den Text lesen. Und der Text hat auch ganz viel mit Dunkelheit und mit Licht zu tun. Da heißt, doch diese Zeit der Dunkelheit und Verzweiflung wird nicht für immer andauern. Wurden früher auch das Land Zebulon und das Land Naphtali, das ist der Norden von Israel, gedemütigt, so wird später das Gebiet der Völker, die Gott nicht kennen, die Straße am Meer jenseits des Jordans zu Ehren kommen. Denn das Volk, das in der Dunkelheit lebt, sieht ein helles Licht. Über den Menschen in einem vom Tode überschatteten Land strahlt ein heller Schein. Du vermehrst das Volk und schenkst ihm große Freude. Es freut sich über dich wie ein Volk zur Erntezeit, wie jubelnde Menschen, die Beute unter sich aufteilen. Denn wie am Tage Midians zerbricht Gott das Joch, das sein Volk drückte und den Stock auf seinem Nacken, die Peitsche seines Treibers. Alle dröhnend marschierenden Stiefel und blutgetränkten Mäntel werden verbrannt werden und den Flammen zum Opfer fallen. Denn uns wurde ein Kind geboren, uns wurde ein Sohn geschenkt. Auf seinen Schultern ruht die Herrschaft. Er heißt wunderbarer Ratgeber, starker Gott oder eben das Wort Gott Held, ewiger Vater, Friedensfürst. Seine Herrschaft ist groß und der Frieden auf dem Thron Davids und in seinem Reich wird endlos sein. Er festigt und stützt es für alle Zeiten durch Recht und Gerechtigkeit. Dafür wird sich der Herr, der Allmächtige, nachhaltig einsetzen. Die Bibel braucht ein ganz starkes Wort für die Dunkelheit, wo die Menschen in dieser Zeit drin waren. Das ist das hebräische Wort Salmavet und es heißt eigentlich Todesfinsternis. Es ist eine Dunkelheit, die so groß ist, dass du das Gefühl hast, dass der Schatten vom Tod anfängt über dich zu kommen. So bedrohlich ist die Zeit gewesen. Menschen sind verzweifelt gewesen. Menschen haben Hunger gehabt. Wieso? Israel hat Gott verlassen. Hat gesagt, Gott, wir brauchen dich nicht. In dem Chaos, wo in der Politik herrscht, lange es, wenn wir politische Allianzen schliessen mit anderen Völkern. Und dann können wir uns verteidigen und dann wird es uns gut gehen. Der grosse Feind in dieser Zeit ist das Volk der Assyrer. Ich lese euch heute Morgen nicht vor, wie sie mit ihren Feinden umgegangen sind, weil vielleicht haben sie noch nicht zu Morgen gegessen. Das war so brutal gewesen. Die Strategie der Assyrer war, wir schüchtern unsere Feinde so stark ein mit unserer Brutalität, dass sie aufgehen, ohne zu kämpfen gegen uns. Und so hat das Reich der Assyrer hat Israel überrollt und hat Verzweiflung und Angst und Hunger hinterlassen. So eine dunkle und schlimme Zeit. Und ich finde, gerade Hoffnungslosigkeit ist etwas vom Schwierigsten, vom Erdrückendsten, was wir erleben können. Hoffnungslosigkeit bedeutet nicht nur, dass du vielleicht seit langem krank bist.
oder seit langem eine Arbeit suchst, oder dass du Ungerechtigkeit erlebst, oder dass Anforderungen an dich gestellt sind, die du nie erfüllen kannst, wo du keine Chance hast. Und so ein Druck da ist über dein Leben. Hoffnungslosigkeit bedeutet auch, dass sich die Situation nie wird ändern. Dass du keine Perspektive hast, dass es könnte anders sein. Dass keine Heilung in Sicht ist. Dass kein Job in Sicht ist. Dass du das Gefühl hast, hey, ich vermute, so wird es immer bleiben, wie es jetzt ist. Das ist Hoffnungslosigkeit. Und in dieser Situation sagt Gott, hey, ich habe Hoffnung für dich. Ich habe Hoffnung für das Volk. Gott bringt seine Hilfe in. Es heißt im Vers 1, das Volk, das in der Dunkelheit lebt, sieht ein grosses Licht. Und dann heißt im Vers 3, denn wie am Tag Midians zerbricht Gott das Joch, das sein Volk drückte und den Stock auf seinem Nacken, die Peitsche seines Treibers. Gott sagt, Israel, hey, erinnere dich daran, was ich schon da habe. Erinnere dich mal, vor 500 Jahren ist auch eine Übermacht gegen dich, das Volk von Midian. Hat dich unterdrückt, hat dich versklavt. Und was habe ich gemacht? Ich habe dich befreit. Gott hat damals den Gideon berufen und nur 300 Männer haben ein riesiges Heer in die Flucht geschlagen. Das ist nicht menschliche Hilfe. Das ist Gottes Hilfe. Weil er stark ist, weil er seinem Volk hilft, weil er in der Hoffnungslosigkeit hineinkommt, in unsere Situationen hinein. Und so macht Gott auch in der Situation, wo jetzt der Jesaja lebt, in der Situation der Assyrer, gibt Gott Hoffnung. Und zwar ist es so gewesen, dass Jerusalem, die Hauptstadt der Juden, ist umzingelt gewesen von Assyrern, von einem riesigen Heer. Und wieder ist der König von Assyrien gekommen und hat gesagt, hat sie eingeschüchtert, hat ihnen gesagt, ihr wisst, was wir machen, wenn wir die Stadt erobern, mit jedem Einzelnen von euch. Aber ihr habt eine Chance, ihr könnt rauskommen, ihr könnt alle euer Reichtum mitbringen, wir schleppen alles weg, ihr werdet unsere Sklaven, aber mindestens könnt ihr überleben. So hat die Assyrer wieder das Volk der Juden eingeschüchtert und sie haben zu Gott geschrauen. Und was hat Gott gemacht? Er hat einen Engel geschickt ins Lager, ins Heer der Assyrer. Und es ist so viel Tod über das Lager gekommen, dass der König von Assyrien zurückgegangen ist in sein Land. Wir wissen nicht, was es ist. Gewisse Geschichtsschreiber, die nicht Juden sind oder Christen sind, haben gesagt, dass eine Pest in das Lager gekommen ist. Und der Assyrerkönig musste fliehen und wieder zurückgehen in sein Land. Und dass das wahr ist, dass Gott so eingegriffen hat, das wissen wir heute sogar. In London hat es eine Tonsäule, die heißt Taylor Prisma, weil sie so eine Form hat von einem Prisma. Und das ist aus dem Palast vom assyrischen König, ist die Säule gerettet worden. Die gibt es immer noch. Und auf dieser Säule hat der assyrische König damals hineingeschrieben, was er alles für Erfolg hat, was er für ein Siebensieg ist. Er hat sich gerühmt. Keine Stadt kann mir widerstehen. Auf dieser Säule findest du immer noch die Namen von Dutzenden von Städten in Israel, wo der assyrische König erobert hat. Aber weißt du, welchen Namen findest du nicht auf dieser Säule? Stadt Jerusalem. Der Name steht nicht auf dieser Säule drauf. Was drauf steht, ist, dass der assyrische König geschrieben hat, Jerusalem ist wie ein Vogel im Käfig, hat er geschrieben. Jerusalem ist wie ein Vogel im Käfig. Er hat sich schon gefreut. Aber nachher schreibt er, man hat dann das Lösegeld später zu mir in meine Hauptstadt gebracht. Und was er mit dem eigentlich zugibt, ist, ich bin nie nach Jerusalem hineingegangen. Ich kann nie die Stadt erobern. Ich habe nie einen Triumphzug gemacht und alles Gold weggeführt. Es ist nur später ein bisschen Lösegeld noch zu mir gekommen. Wieso? Weil die Bibel wahr ist. Und weil Gott Jerusalem gerettet hat aus der grössten Not, die sie erlebt haben. Weil Gott ein starker Gott ist. Gott kommt in unsere Hoffnungslosigkeit hinein. Aber der Text, den wir gelesen haben, hört dort nicht auf. Es ist nicht nur so, dass Gott so vom Himmel ein paar Mal eingreift oder Hilfe schickt oder ein Volk befreit, sondern unser Text sagt, es kommt ein König. Es kommt ein König, der Gerechtigkeit wird bringen, und zwar nicht nur für ein paar Jahre, sondern für immer. Vers 5 und 6. Aus seinen Schultern ruht die Herrschaft. Er heißt starker Gott. Er ist der Held, der kommt. Seine Herrschaft ist groß und der Frieden auf dem Thron Davids. Und in seinem Reich wird endlos sein. Jesaja sieht die Zeit voraus, wo Jesus geboren wird. Als der König. Als der wirklich Gerechtigkeit bringen kann. Und wo Jesus gekommen ist, hat man das gemerkt, dass er die Macht Gottes in seinem Leben inne hat.
Jesus ist gekommen und hat kranke Menschen einfach geheilt. Mit einem Wort sind sie gesund gewesen. Jesus hat Menschen, die völlig zerrüttet sind, wieder aufgestellt. Jesus hat 5000 Menschen mit 2 Fisch und 5 Brot können ernähren. Er hat Nahrung vermehrt. Er hat Menschen geholfen, die Hunger hatten. Er hat Wunder getan, hat Menschen geholfen. Jesus hat von sich selber gesagt, mir ist alle Macht gegeben im Himmel und auf Erde. Es gibt nichts, wo Jesus nicht kann. Bis heute. Es gibt nichts, wo Jesus nicht kann. An einer anderen Stelle heisst, wir können uns nicht einmal ausdenken, was Gott alles kann tun, weil er so mächtig ist. Und er braucht die Macht, um uns zu helfen, auch in unserer Zeit. Und ich möchte kurz ein paar Sachen erzählen aus unserer Kirche, was passiert ist in den letzten Jahren, was ich schon erlebt habe oder gehört habe aus unserer Kirche. Da ist die Frau, die im Rollstuhl war. Aber sie hat Jesus vertraut. Jesus, du kannst auch heute noch Wunder tun. Und eines Tages, nach vielen Jahren Gebet, steht sie aus dem Rollstuhl auf und macht ihren ersten Schritt. Und sie hat wieder gelernt laufen und sie ist heute ohne ihren Rollstuhl unterwegs, schon seit vielen Jahren, weil Jesus sie geheilt hat. Da ist die Familie, die das Kind bekommen hat. Und der Säugling hat nicht reagiert auf irgendwelche Geräusche. Und die Eltern sind zum Arzt und haben gesagt, was ist los? Und der Arzt hat gesagt, ihr Kind ist gehörlos, es wird nicht hören, es wird nie hören. Und die Familie hat gebetet, mit vielen Leuten aus unserer Kirche, mit Kleingruppen, haben sie gebetet für das Kind. Und als das Kind 3-jährig war, hat es plötzlich angefangen zu hören. Und der junge Mann ist heute 22, kerngesund. Gott hat das Wunder getan. Aber das sind auch andere Sachen. Das ist das Ehepaar, das von einem Geschäftspartner betrogen worden ist, um viel Geld. Und sie sind zerstört gewesen, das sind Freunde gewesen. Aber Gott ist mit seiner Kraft gekommen und das Ehepaar hat sich aufgerappelt und hat gesagt, hey, wir wollen dem Geschäftspartner vergeben. Und wir wollen uns bemühen, mit ihm wieder im Frieden leben. Das sind die Männer und die Frauen, die ihre Eltern pflegen. Teilweise mit Demenz, teilweise krank, über lange Zeit und teilweise so verbittert und hören nur Negatives, hören nur Vorwürfe, hören nur, was sie falsch machen. Aber die Menschen bleiben dran mit der Stärke von Gott in diesen schwierigen Zeiten, weil die Kraft Gottes auch heute noch real ist in unserem Leben. Und zuletzt die Studentin, wo für sie gebetet worden ist und sie ist geheilt worden von Lähmungen, die sie hatte und vom Fatigue-Syndrom, das sie über viele Jahre so geknechtet hat. Gott ist stark, Gott ist mächtig, Gott erhört auch heute noch unser Gebet. Er ist da, um sich anrufen zu lassen. Du bist der starke Gott. Das ist mein Name. Du kannst mich mit dem Namen rufen. Und ich möchte antworten und deine Gebete hören. Gott ist immer noch da. Und darum denke ich, es sind viele da, die sagen, hey, vielleicht zum ersten Mal, so einen Gott bräuchte ich. So eine Hilfe bräuchte ich. Ich wünschte mir einen Gott, der meine Gebete hört. Ich wünschte mir einen Gott, der meine Situation verändern kann. Ich wünschte mir einen Gott, der seine Macht braucht, um in meiner Situation zu helfen. Und so haben viele Juden damals auch so gedacht. Haben gesagt, Jesus, super, dass du da bist. Komm, wir machen dich gerade zum König. Und sie haben ihn nach Jerusalem zehren und ihn dort einsetzen, weil er gesagt hat, Jerusalem, das ist der Ort, wo alle unsere Könige sind. Und jetzt kommst du sollst unser König sein und du kannst dann gerade noch die Römer aus dem Land vertreiben. Mit deiner grossen Macht brauchst du Kraft von Gott, um die Römer zu zerstören und all die Feinde aus Israel rauszuschicken. Und schenke uns ein gutes Leben, by the way. Und Jesus will nicht. Warum will Jesus nicht? Warum hat Jesus nicht der König sein? Warum hat Jesus seine Macht nicht so einsetzen? Weil Jesus so unerwartet anders ist, als wir es oft denken. Der Vers 23, den wir gelesen haben, dort heisst, er wird zu Ehren bringen den Weg am Meer, das Land jenseits des Jordans, das Galiläa der Heiden. Das ist irgendwie komisch. Die Juden haben gedacht, also wenn jemand kommt, der König ist, dann kommt er nach Jerusalem. Nicht in das Kaff raus.
von Galiläa. Dort geht man nicht hin. Dort sind die Menschen, die nicht so Gott nachfolgen. Dort sind nicht die wahren Juden. Die wahren Juden sind in Jerusalem. Dort draussen in Galiläa, das ist Abschaum. Das sind Leute, die Kompromisse machen. Das sind Leute, die andere Götzen haben. Das sind Leute, die andere Religionen haben. Was? Zu denen willst du rausgehen? Und Jesus sagt, genau zu diesen Menschen gehe ich. Bei diesen Menschen ist Jesus aufgewachsen. Bei diesen Menschen hat Jesus seine ersten Wunder getan. Der Jesaja betont explizit, er geht zu den Menschen, die Heiden sind, die ihn gar nicht gesucht haben, die ihn gar nicht erwartet haben. Weil Jesus eine andere Mission hat. Er hat nicht die Mission, um seine Gewalt einzusetzen, um andere Menschen wieder unterdrücken oder um andere Menschen bestrafen. Er ist nicht gekommen, zum Richten oder zum Strafen. Er ist gekommen, zum Retten, sagt Jesus. Jesus sagt den Juden, schau, euer grösstes Problem sind doch nicht die Römer oder die hohen Steuern oder die Unterdrückung, die ihr erlebt. Euer grösstes Problem ist in eurem eigenen Herz. Und die Botschaft von Jesus hat sich nicht verändert. Jesus kommt an Weihnachten nicht primär, um unsere äußeren Situationen zu verändern, sondern um unser Herz zu verändern. Wir sind so oft überzeugt, wenn der anders wäre und diese Situation anders wäre, dann würde es uns gut gehen. Weil wir noch nicht gesehen haben, wie unser Herz das grosse Problem ist von unserem Leben, das grosse Problem von dieser Welt ist. Und so sagt Jesus, ihr braucht nicht einen König. Ihr braucht ein Kind in der Krippe. Ihr braucht jemanden, der zu den Verachteten geht, zu den Verstoßenen geht. Einer der Jünger von Jesus, der Nathanael, hat einmal gesagt, was kann denn Gutes aus Nazareth rauskommen? Genau der Ort, wo Jesus herkommt. Und er merkt später, Jesus ist so unerwartet anders. Was wir brauchen, ist jemand, der das Problem von unserem Herz lesen kann. Jesus sagt in Matthäus 15, aus dem Herz raus, aus unseren Herzen raus, kommen alle bösen Gedanken wie Mord, Ehebruch, sexuelle Unmoral, Diebstahl, Lügen und Verleumdung. Es kommt aus unseren Herzen, nicht aus allen anderen oder aus der Umgebung oder aus deiner Erziehung oder von der Politik, aus unseren Herzen raus. Wir Christen können ein Lied von dem singen. In den letzten 2000 Jahren, überall dort, wo Christen über längere Zeit an der Macht waren und regiert haben und Autorität hatten, haben sie so oft auch ihre Autorität missbraucht und Gewalt unter die Menschen gebracht. Missbrauch unter die Menschen gebracht. Wir kennen das. Wieso ist das so? Weil unsere Herzen böse sind, sagt Jesus. Weil wir eine Herztransplantation brauchen. Und darum sind andere Christen aufgestanden im Verlauf der Zeit. In den letzten 500 Jahren sind Christen aufgestanden und haben gesagt, wir dürfen niemandem, der regiert, auch wenn er sagt, er ist Christ, zu viel Macht geben. Und darum sind wir heute so froh, dass es Gewaltenteilung gibt. Der das Militär an seiner Seite hat, der viel Macht hat, sollte nicht gleichzeitig Gesetz machen, sollte nicht gleichzeitig Richter sein. Ja, nicht einem Mensch, auch einem guten Mensch, zu viel Macht geben, weil unser Herz ist böse. Wir können so schnell Sachen verdrehen zu unseren Gunsten. Und darum haben wir heute in vielen Ländern zum guten Glück eine Gewaltenteilung. Darum glauben wir als Vier-Augen-Prinzip, dass nicht nur ich das Geld zähle, sondern auch jemand anderes. Dass ich nicht in eine Versuchung komme, weil unsere Herzen sind böse. Und ganz ehrlich, ich könnte dir so viele Beispiele aus meinem eigenen Leben erzählen, wie mein Herz mich betrügen und hinterhältig ist, zu sagen, Mama, das geht schon, das darfst du, das ist eine Ausnahmesituation. Ich kenne es aus Gewohnheiten, die ich habe in meinem Leben. Ich kenne es aus Süchten, wo ich durchgegangen bin in meinem Leben. Und du darfst mich gerne nachher persönlich fragen. Aber ich kenne mein eigenes Herz. Kennst du dein eigenes Herz? Ich mache dir nur ein Beispiel. Nimm dir mal für eine Woche vor, kein böses Wort über einen anderen Menschen zu sagen. Und schau, wie lange du es durchhaltest. Und ich sage bewusst nicht ein bisschen weniger als vorher, sondern keins. Das ist der Standard von Gott. Und wenn wir sagen, hey, ich möchte mich ein bisschen bessern, dann kommt unser Herz gerade und hängt ein. Das ist die Strategie von unserem Herzen und sagt, super, lass ihn nur mal ein bisschen Fortschritt machen. Lass ihn das Gefühl haben, er schafft es 1 oder 2 Wochen, ein bisschen weniger böse über andere Menschen herzuziehen. In einem Monat
ist die Luft draussen und dann ist er wieder der Alte wie vorher. Und weißt du, was dann reinkommt? Entmutigung. Ich habe es wieder nicht geschafft. Ich packe das nicht. Ich lasse das lieber sein. Ich bleibe wie alle anderen auch. Unser Herz ist so hinterhältig in diesen Sachen. Es weiss genau, wie wir ticken. Und dann tun wir uns wieder mit Worten, wo wir uns über andere Menschen, wir sagen teilweise böse Sachen nur, um uns ein bisschen besser zu fühlen. Aber die Sünde in unserem Herz, die fängt uns an zu distanzieren von Menschen. Wir vertrauen nicht mehr, dass es Menschen wirklich gut meinen. Wir können bis zur Einsamkeit hin. Weil die Sünde schafft in unserem Leben ganz, ganz langsam, ganz, ganz fein, ohne dass du es merkst. Und wenn du das Gefühl hast, wenn dir jemand sagt, du bist ein böser Mensch, sagt dir, die sagt, nein, so schlimm ist es nicht. Du hast Gründe, wieso dass du damals so gehandelt hast. Das kennen wir alle. Und Jesus sagt, ich bin gekommen, um das Problem von unseren Herzen zu lösen. Und Jesaja sieht es so klar voraus, für was Jesus wirklich Mensch geworden ist. Er sagt in Jesaja 53, er wurde verachtet und von den Menschen abgelehnt. Dennoch, er nahm unsere Krankheiten auf sich und trug unsere Schmerzen. Wegen unserer Vergehen wurde er durchbohrt, wegen unserer Übertretungen zerschlagen. Er wurde gestraft, damit wir Frieden haben. Durch seine Wunden wurden wir geheilt. Wir alle gingen in die Irre wie Schafe. Jeder ging seinen eigenen Weg. Doch ihn ließ der Herr die Schuld von uns allen treffen. Jesus ist schlussendlich darum Kind wurde und Mensch wurde, dass er sein Leben geben kann, dass er die Schuld von dir und mir auf sich laden kann. Der Zorn, den wir verdienen für unsere Schuld, für unsere Sünde, der trägt Jesus am Kreuz, der erträgt Jesus am Kreuz, damit du kannst freigesprochen werden von Gott, von deiner Sünde, dass Gott dein Herz dir vergeben, dein Herz frei machen von Sünde. Dass du nicht mehr getrennt bist von Gott, sondern wirklich mit ihm und näher bei ihm kannst leben. Für das ist Jesus gekommen. Denn ein Kind ist uns geboren und sein Name heißt starker Gott. Wir brauchen das so sehr, dass Jesus gleichzeitig Gott ist und Mensch. Wir brauchen einen starken Gott, der die Welt einmal wirklich erneuern tut. Eines Tages wird Jesus zurückkommen auf die Welt und er wird Gerechtigkeit bringen für jeden Mensch. Und alle Tränen werden abgewischt. Und es wird keine Ungerechtigkeit und keine Not mehr geben, kein Leid, weil Jesus so stark ist, dass er das kann. Aber wir brauchen auch Jesus als Mensch, der kommt in unser Leben und sagt, ich weiß, wie es dir geht, weil ich es selber erlebt. Das ist für mich so eine Hilfe geworden, wenn ich mich immer wieder mal frage, Gott, wieso lässt du so viel Leid zu auf dieser Welt? Ist das wirklich nötig, dass wir so viel leiden? Es ist mir so eine Hilfe zum Wissen, Jesus ist selber gekommen. Er weiß, durch das wir durchgehen. Niemand kann behaupten, Gott ist uninteressiert an dem, wie es uns geht. Niemand kann behaupten, dass Gott uns nicht liebt. Weil Gott ist selber in Jesus auf die Erde gekommen. Er hat Einsamkeit erlebt. Er hat Frustration erlebt. Er hat unendliche Schmerzen erlebt. Er weiß, wie das ist. Dorothy Sayers, das ist eine Krimi-Autorin aus England vom letzten Jahrhundert. Sie sagt, aus welchem Grund auch immer Gott uns in Leid und Tod stürzen ließ, er hatte dennoch die Ehrlichkeit und den Mut, seine eigene Medizin zu schlucken. Jesus ist gekommen und erlebt das, was wir erleben. Er fühlt mit. Er weiß, wie es dir geht. Und er geht einen Weg an das Kreuz an, freiwillig, um unsere Schuld, das, was uns trennt, das, was wir Böses da haben, gegen Menschen und gegen Gott, um das auf sich zu nehmen, damit wir Vergebung haben können, dass wir für immer mit Gott zusammen sein können. Und dass du weißt, wenn du vielleicht in dieser Adventszeit durch eine ganz dunkle Zeit durchgehst, Gott ist nicht weit weg von dir, sondern Gott ist bei dir. Nichts trennt ihn von dir. Er ist mit dir in dieser Zeit. Er wird dir die Kraft geben, was es braucht, um durch die Zeit durchzugehen. Weil er ist nicht mehr dein Feind, er ist nicht mehr dein Gegner. Er straft dich nicht mit dem, was du erlebst, sondern er ist mit dir und geht durch die dunkle Zeit durch. Warum? Weil du darfst versöhnt sein mit Gott. Jesus Mensch geworden ist und für dich gestorben ist. Was bedeutet die Botschaft für unser Leben und für die Weihnachtszeit? Es bedeutet das erste Mal, dass du heute Morgen Jesus darfst bitten um seine Kraft
und seine Macht. In den Herausforderungen von deinem Leben. Du darfst ihm heute sagen, Jesus, du hast gesagt, du bist der starke Gott. Ich brauche dich als der starke Gott. Du darfst seinen Namen anrufen. Du darfst ihm das vorhalten. Du darfst sagen, Jesus, du hast versprochen, dass du stark bist in meiner Situation. Jetzt komm und halt dein Wort. Mach dein Versprechen wahr. Das darfst du heute Morgen, wenn du Jesus kennst. Was du auch kannst, was auch dazu gehört zu dieser Botschaft, ist, Jesus ist stark genug, um die alten Gewohnheiten in deinem Leben zu brechen. Die Bibel sagt, dass er die Macht von der Sünde zerbrochen hat im Leben von den Menschen, die zu Jesus gehören. Und das bedeutet, dass die Sachen, die destruktiv sind in deinem Leben, die Muster, die dich kaputt machen, in denen musst du nicht mehr länger leben. In denen musst du nicht mehr länger laufen. Du kannst heute sagen, wenn Jesus mit mir ist, geht es auch anders. Ich kann einen Neuanfang machen. Ich kann anders leben, weil die Kraft von Jesus in meinem Leben innen ist. Es bedeutet auch, dass wenn die Vergangenheit in deinem Leben aufkommt, vielleicht gerade in dieser Adventszeit, wenn Schuldgefühle aufkommen für Sachen, die du gemacht hast, für eine Beziehung, die kaputt gegangen sind, für Sachen, die du verbrochen hast. Wenn die Schuldgefühle aufkommen und du angeklagt wirst von deinem Herz, du bist so ein schlechter Mensch, du bist so eine Enttäuschung, du musst nicht meinen, dass Jesus wegen dir gekommen ist, dass du kannst sagen, Jesus hat all meine Sünden vergeben. Er hat sie getragen am Kreuz. Ich habe Frieden mit Gott. Und zuletzt, das bedeutet, wenn Jesus wirklich Gott ist und Mensch zugleich, dass du ihn nicht einfach nur inspirierend kannst finden. Dass du nicht einfach nur kannst sagen, Jesus ist ein gutes Vorbild für uns. Das hat niemand damals gedacht, wo Jesus auf der Erde war. Niemand hat einfach gesagt, er inspiriert mich. Oder er ist noch ein guter Mensch. Entweder hat man Jesus gehasst, weil er von sich gesagt hat, dass er Gott ist. Oder man hat vor ihm Angst gehabt. Er hat gesagt, was ist das für ein Verrückter? Rennt weg von dem, der spinnt. Oder man ist auf die Knie gegangen. Er hat gesagt, Jesus, wie es der Petrus gesagt hat, geh weg von mir. Du bist so anders als wir. Ich bin voller Sünde, du willst mit mir gar nichts zu tun haben. Aber wenn du etwas mit mir zu tun hast, dann gehe ich auf meine Knie und ich bete dich an. Ich möchte mein ganzes Leben dir geben, Jesus. Ich möchte, dass du mein Leben bestimmst. Ich möchte von jetzt an mein Leben für dich leben. Ich möchte jeden Morgen aufstehen und die Freude geniessen, dass du meine Sünden vergeben hast, die Liebe von dir annehmen und mein Herz heilen zu lassen. Dankbar sein für das, was du gemacht hast und für das, was du alles noch wirst tun. Ich möchte dich fragen, wo stehst du? Wie stehst du zu Jesus? Triggert dich Jesus, weil er sagt, dass er von Gott gekommen ist und Gott ist, um dich zu retten, weil er dir zeigt, wie es in deinem Herz wirklich aussieht. Oder bist du auf der Flucht von ihm? Rennst von ihm weg? Oder ist es so wie heute Morgen, dass du kannst sagen, hey, ich verstehe jetzt, was Weihnachten bedeutet. Jesus, der starke Gott, das Universum in seiner Hand hat, ist wirklich Mensch geworden, wie du und ich. Weil er mich so fest liebt. Er ist gekommen, um mein Herz zu heilen, meine Sünden zu vergeben und mich zurückrufen in die Beziehung mit Gott. Ich wünsche mir so fest, dass du den starken Gott kannst erleben kannst. Aber du wirst ihn nur dort finden, wo du auch die Schwäche von Jesus an dich heranlässt, wie er ein Mensch geworden ist, gekreuzigt worden ist, für deine und für meine Sünde. Möchtest du ihn nicht einladen, an dieser Weihnacht in dein Leben? Einladen, der König zu sein. Einladen, der Retter zu sein. Einladen, der Gott sein, der dich so versteht. Einladen, der Gott sein, der dich durchträgt. Denn ein Kind ist uns geboren. Sein Name heißt starker Gott. Dass du mit uns zusammen an dem Morgen Jesus kannst anbeten als Antwort für alle unsere Fragen. Dass du Jesus an dem Tag kannst anbeten dafür, dass er kommen wird und die Welt wird neu machen.
und alles Unrecht und alles Böse und alle Not wird von dieser Welt wegnehmen. Aber dass du Jesus auch kannst anbeten mit uns, für das, dass er gekommen ist, um deine Sünden zu vergeben, dich ins Reine bringen mit Gott. Dass wenn Jesus wirklich zurückkommt auf die Erde und das Böse wegnimmt, dass er uns nicht wegnehmen muss, sondern dass wir mit ihm leben dürfen. Denn ein Kind ist uns geboren. Und sein Name heißt Starker Gott. Jesus, wir danken dir für die Hoffnung, die von dir kommt in unser Leben. In unsere Dunkelheit hinein. Und in diesem Moment gehst du durch die Reihen. Und wir haben dich alle lang in unserem Leben nicht gekannt. Aber der Moment, wo du unsere Herzen klopfst, den können wir nicht verwechseln mit etwas anderem. Weil es so klar ist, dass du uns suchst. Und dass du anklopfst. Sagst, ich bin gekommen, um der starke Gott zu sein. Für dein Leben, für deine Nöte, für deine Hoffnungslosigkeit. Aber ich klopfe auch an, um dein Herz zu verändern. Ich klopfe an, um dir deine Sünden zu vergeben. Ich klopfe an, um dich zurückzubringen in die Beziehung zum lebendigen Gott. Danke, dass du das jetzt gerade tust in diesem Moment. Dass Menschen wieder Hoffnung fassen dürfen. Menschen, die sich selber verurteilen, Menschen, die so entmutigend sind, Menschen, die sagen, hey, ich habe eigentlich abgeschlossen mit Veränderung in meinem Leben. Ich habe keine Hoffnung. Jesus ist heute da für dich. Er klopft an deinem Herz. Gib ihm eine Antwort. Vertrau ihm. Sag ihm ja. Sag ihm in deinem Herz, sag ihm mit dem Wort auf deinen Lippen, ich lade dich ein. Bitte, Jesus, komm. Bist du Herr und König von meinem Leben. Danke, dass du da bist und dass wir dich anbeten dürfen. Du bist die Hoffnung der Welt. Herr, was du bringst, ist herrlich und neu und gerecht und gut. Wir preisen dich. Lass uns aufstehen miteinander. Wir werden Jesus anbeten in den nächsten Moment und ihm die Ehre geben. Er ist würdig. Er verdient es, dass wir ihm alle Ehre geben. Ich will dich anbeten, ich will mich vor dir beugen. Ich will dir sagen, du nur bist mein Gott. Denn du allein bist herrlich, du allein bist würdig. Du nur bist vollkommen gut zu mir. Und ich will dich anbeten, ich will mich vor dir beugen. Ich will dir sagen, du nur bist mein Gott. Denn du allein bist herrlich, du allein bist würdig. Du nur bist vollkommen gut zu mir. Licht dieser Welt, du strahlst in unserer Nacht auf, leuchtest den Weg, lässt mich sehen. Herr, deine Schönheit lässt mich anbeten, ewig werde ich vor dir stehen. Ich will dich anbeten, ich will mich vor dir beugen. Ich will dir sagen, du nur bist mein Gott. Denn du allein bist herrlich, du allein bist würdig. Du nur bist vollkommen gut zu mir. Zeiten, du bist hoch erhaben, herrlich im Himmel erhöht. Doch voller Demut kommst du auf die Erde, zeigst
getragen hast. Vergreife ich die Last, die du am Kreuz getragen hast. Nie begreife ich die Last, die du am Kreuz getragen hast. Nie begreife ich die Last, die du am Kreuz getragen hast. Nie begreife ich die Last, die du am Kreuz getragen hast. Ich will dich anbeten, ich will mich vor dir beugen, ich will dir sagen, du nur bist mein Gott, denn du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen gut zu mir. Und ich will dich anbeten, ich will mich vor dir beugen, ich will dir sagen, du nur bist mein Gott, denn du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen gut zu mir. Wir sehen in der Geschichte von Gott und dem Mensch, dass der Mensch in der Finsternis innen ist. Aber Gott möchte, dass im Leben des Menschen Licht hier kommt. Und er ruft den Menschen immer wieder raus: Komm als Licht, komm zu mir. Und ich weiss nicht, wo du heute Morgen stehst. Der Mann hat gesagt, Menschen haben zu aller Zeit sich entweder Jesus zugewandt in ihrem Leben, haben ihn angebetet, sind zur Erkenntnis gekommen, dass er Gott ist, dass er es gut mit ihnen meint. Oder auf der anderen Seite sind sie ablehnend gewesen und haben ihn gehasst. Etwas zwischen ihnen gibt es nicht. Und Gott fordert dich heute Morgen raus und sagt: Wo stehst du? Ich rufe dich heute. Ich habe dich in der Vergangenheit schon gerufen und ich rufe dich heute nochmal. Lebe ein Leben mit mir. Und wenn du heute Morgen da bist und du hast dein Leben noch nie willentlich, öffentlich bekundet, dass du gesagt hast: Gott, ich möchte ein Leben leben mit dir durch Jesus Christus, dann möchte ich dich ermutigen, dass du übergehst ins Ministry und dass du sagst: Hey, bete mit mir. Ich möchte heute eine Entscheidung treffen. Ich möchte leben mit Jesus. Ich möchte, dass Licht wird in meinem Leben. Und wenn du in dieser Zeit, obwohl dass du Christ bist, dich fühlst, dass du in der Finsternis drin bist, und es gibt so Zeiten, dann brauchen wir einander, dass wir füreinander beten. Und auch dann sind Menschen da, sind Leiter da, die für dich beten, wo wir miteinander vor Gottes Thron gehen und sagen: Herr, ich möchte, dass in meinem Leben wieder Licht kommt, dass neue Freude kommt, dass Hoffnung neu in meinem Leben darf wirksam werden. Gott ist treu und er ist barmherzig und er ruft immer wieder. Er ruft immer wieder. Er ruft immer wieder. Er lässt nicht nach, er ruft immer wieder. Mach einen ersten Schritt heute Morgen. Rufe an den Namen des Herrn, er rettet dich. Rufe an den Namen des Herrn, er rettet dich. Rufe
rufe an den Namen des Herrn, er rettet dich. Rufe an den Namen des Herrn, er rettet dich. Ich lade dich ein, wenn wir das nochmal gemeinsam singen. Dass du Gott ganz persönlich sagst, wo du momentan gerade dran bist, wo du anstehst, wo vielleicht deine Dunkelheit ist, wo du das Licht von ihm wieder brauchst. So wie wir es vorher gehört haben, ist er auf die Welt gekommen, um die Hoffnung zu bringen. Dort, wo wir nicht weiter sind, scheint sein Licht hell. Und lade euch ein, dass wir nochmal das zusammen singen und wirklich in die Situationen innen proklamieren. Und zusammen zu ihm rufen. Rufe an den Namen des Herrn, er rettet dich. Rufe an den Namen des Herrn, er rettet dich. Denn er liebt dich. Rufe an den Namen des Herrn, denn er liebt dich. Rufe an den Namen des Herrn, denn er liebt dich. Und ich will dich anbeten, ich will mich vor dir beugen, ich will dir sagen, du nur bist mein Gott, denn du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen gut zu mir, vollkommen gut zu mir, vollkommen gut zu mir. Du tust große Wunder, Gott, niemand anderes ist wie du. Niemand anders ist wie du, denn du bist groß. Du tust große Wunder, groß. Niemand anders ist wie du. Niemand anders ist wie du. Dir gebührt die Ehre und Anbetung. Wir erheben unsere Hände, wir erheben deinen Namen, dir gebührt die Ehre und Anbetung. Wir erheben unsere Hände, wir erheben deinen Namen, denn du bist groß, du tust große Wunder, groß. Niemand anders ist wie du. Niemand anders ist wie du, denn du bist groß. Du tust große Wunder, groß. Niemand anders ist wie du. Niemand anders ist wie du. Dir gebührt die Ehre und Anbetung. Wir erheben unsere Hände, wir erheben deinen Namen, dir gebührt die Ehre und Anbetung. Wir erheben unsere Hände.
dir zu. Singen wir zusammen, mein Gott, du großer Wunder. Mein Gott, du große Wunder. Mein Gott, du große Und wir zusammen Wunder. proklamieren. Er tut heute noch Wunder. Du große Wunder. Wie er lebt, wie er da ist. Komm on. Mein Gott, du große Wunder. Mein Gott, du große Wunder. Mein Gott, du große Wunder hier. Mein Gott, du große Wunder. Mein Gott, du große Wunder. Mein Gott, du große Wunder hier. Mein Gott, du große Wunder. Mein Gott, du große Wunder. Mein Gott, du große Wunder hier. Du bist groß, du tust große Wunder groß. Niemand anders ist wie du. Niemand anders ist wie du, denn du bist groß. Du tust große Wunder groß. Niemand anders ist wie du. Niemand anders ist wie du, denn du bist groß. So groß. Niemand anders ist wie du. Niemand anders ist wie du, denn du bist Wir haben so einen guten Gott. Er lebt, er ist da. Nur wenn wir zusammen noch singen, macht hoch die Tür, die Tore macht weit. Es kommt der Herr der Herrlichkeit. Weil wir so einen guten Gott haben. Come on. Macht hoch die Tür, die Tor macht weit. Es kommt der Herr der Herrlichkeit, ein König aller Königreich, ein Heiland aller Welt zugleich, der Heil und Leben mit sich bringt, der halben jauchzt, mit Freuden singt. Gelobet sei mein Gott, mein Schöpfer reich von Rat. Er ist gerecht, ein Helfer wert, Sanftmütigkeit ist sein Gefährt, sein Königskron ist Heiligkeit, sein Zepter ist Barmherzigkeit, all unsere Not zum Ende bringt, der halbe jauchzt, mit Freuden singt. Gelobet sei mein Gott, mein Heiland groß von Tat. O wohl dem Land, o wohl der Stadt, wo man den König bei sich hat, wo allen Herzen insgemein, da die
hoch die Tür. Macht hoch die Tür in deinem Herzen. Wir wollen aber auch als Kirche die Tür offen haben, dass Menschen hier in unserer Gemeinde Jesus Christus als den lebendigen Gott kennenlernen können. Das kann man zum Beispiel bei der 55 Plus, bei dieser Generation, die sich jeweils am Donnerstag hier bei uns trifft, in der Kirche. Nicht jeden Donnerstag, aber ab und zu, regelmäßig, wo sie miteinander essen, Gemeinschaft haben, das Leben teilen. 55 Plus, die miteinander Ferien macht. 55 Plus miteinander Wanderungen macht. Das ist auch die Generation, wo wir auch, wenn sie nicht mehr hier können, in die Kirche kommen, daheim besuchen mit dem Besuchsdienst. So sind wir offen für alle Menschen, die hier in die Kirche kommen. Aber wir sind auch bei denen, die zum Teil nicht mehr können, hier mit uns Gottesdienst feiern, vielleicht noch daheim oder allenfalls auch in einem Altersheim. Dazu brauchen wir auch Finanzen und wir möchten miteinander auch einen Kollekte einziehen. Für diesen Dienst natürlich nicht nur bei 55 Plus, aber so, dass wir unsere Türen offen behalten können für ganz viele Menschen, die Jesus noch nicht kennen. Wir sind Hoffnungsträger. Wir empfangen Hoffnung, wir geben Hoffnung weiter, das auch in der Kleingruppe. Und wenn du in einer kleinen Kleingruppe bist und sagst auch, hey, ich brauche auch mal ab und zu Gebet, vor allem vielleicht auch gerade in dieser Zeit, wo es dunkel ist in meinem Leben. Jesus hat sich immer dafür eingesetzt, dass wir als Leib Christi zusammen sind, dass wir miteinander unterwegs sind. Er sagt auch, wenn 2, 3 in meinem Namen versammelt sind, dann bin ich mitten unter ihnen. Wenn wir miteinander beten, hat das Kraft und Gott erhört unsere Gebete. Und ich habe es selber gerade letzte Woche erlebt in den Kleingruppen, wo ich war, dass ich ziemlich niedergeschlagen hergegangen bin, aber am Schluss total motiviert und erfrischt und erquickt und erbaut. Ich durfte wieder heimgehen, weil ich mit lieben Geschwistern unterwegs war, durfte treffen, aber vor allem auch, weil ich Gott erlebt habe. Dunkle Zeiten gibt es immer wieder mal in unserem Leben. Und wir möchten an den Dieter Benz denken, der vom Freitag vor einer Woche von uns gegangen ist. Er ist im 83. Altersjahr gestorben, ist friedlich eingeschlafen im Dabeisein von seiner geliebten Familie. Wir wünschen im Hanni, im Thomas, in der Isa und den Enkel Gottes Trost, seinen Beistand, seinen Frieden. Und wie gesagt, auch in den dunklen Zeiten sagt Gott, bin ich mit dir. Und ich führe auch dich in diesen Zeiten immer wieder zu frischem Wasser, auf grüne Wiesen, an Orten, wo Frieden sein und Trost. Das wünschen wir in der Familie. Die Beerdigung wird an diesem Dienstag sein, am 2.12. in der reformierten Kirche Oberohrdorf am 3. Wir treffen uns in der Kirche direkt. Der Dieter war bei 55 Plus vor allem dabei gewesen.
55 Plus wird sich am nächsten Donnerstag wieder treffen. Das mal ohne den Dieter. Und trotzdem in Angedachten, dass Jesus auf die Erde gekommen ist. Und sie werden miteinander Weihnachten feiern. An diesem Donnerstag. Und wenn du gerne möchtest dabei sein, dann trag dich das draussen in der Anmeldeliste ein, dass wir wissen, wie viel dass wir kochen müssen. Am nächsten Sonntag wird hier kein Gottesdienst sein, sondern wir werden Silbern at Home feiern. Das heisst, du darfst Silbern, so wie ich es vorhin gesagt habe, Hoffnung kommt in uns und Hoffnung tragen wir in die Welt raus. Du darfst gerne den Heimgottesdienst feiern, indem du andere einladest zu einem Brunch, zu einem Gipfeli, Kaffee, mit in der Gemeinschaft haben und dann allenfalls dann auch in die weiteren Gottesdienste von diesem Jahr einzuladen mit einem so einem coolen Programm, das wir haben, wo sicher der eine oder andere auch bewegen lässt, sagt, hey, da bin ich dabei. Wenn du sagst, ich brauche jetzt noch Gebet, weil du krank bist, weil du bedrückt bist, weil du irgendwo einen Zuspruch brauchst, wir sind weiterhin gerne für dich da in der Ministry Lounge. Und so wünschen wir allen eine ganz gute Woche. Feiert der erste Advent in der Erwartung, Jesus ist gekommen. Und Jesus kommt in dieser Zeit. Und Jesus wird kommen als der König aller Könige, als der Richter von dieser ganzen Welt. Er wird kommen in Herrlichkeit, in Macht. Und er wird kommen und sagen, hey, ich möchte dich zu mir holen. In die Ewigkeit zu meinem Vater. Das steht uns allen bevor und da freuen wir uns. Ich wünsche euch ganz eine gute Adventszeit. Kommt gut heim, geniessen den Sonntag.